Okay, Buam, servus. Es geht weiter bei GTR 2 und mit den Meisterschaften. Pass auf, irgendwo sin mer stehen geblieben. Und da starten wir heit in der Midfield Rookie Challenge. Bei Schwierigkeitsgrad niedrig, gegen neun Gegner und wir haben vier Läufe. Was haben wir denn zuletzt gehabt? Grad drei, gell? Ja gut. Das da packen mer schon. Und zwar fahr ich da mit dem TVR. Mit dem hab ich schon trainiert. Bei Gegnerstärke 100. Das sollte normalerweise passen, gell? Okay, Leute. Qualifikation, die brauch ich nicht. Wir starten direkt, gell? Und von hinten. Bei fünf Runden in Brno. Das bedeutet, wir brauchen deutlich weniger Treibstoff, gell? 17 Runden fahren mer gar nicht. Ich mein, ich lang schon lang. Ja, wart einmal. Ich könnt da ein bissel mein Getriebe auf T dran, gell? Weg das. Okay, Buben, festhalten. Der große Preis von Tschechien. Und ab geht's. Der wilde Ritt in Tschechien. Also mit der Short, den gibt's gleich zweimal. Jetzt mach ich was Besseres. Hallo Coppens. Die sitzt ja schon im Nacken. Und ich glaub, der Mosler und der Porsche haben deutlich mehr Pferdestärken, gell? Als mein TVR. Jetzt ist der Lambert. Das ist der Bruder vom Christopher Lambert, gell? Der letzte Highlander. Fünf Runden, das sollte mal langen, gell? Dass ich Vieri komm. Wenn ich Glück hab. Lambert, halt dich fest. Jetzt komm ich. Das war der Fehler. Ah, da ist er. Ja, warte mal. Von hinten. Wer ist das? Der Grauwels. Bestimmt der Holländer, ha? Der Holländer mit dem Mosler. Das bissel später bremsen, dann komm ich schon vorbei. Der Uwe Hochkirch aus Hofkirchen. Und jetzt bin ich schon mit Dritter, gell? Wobei die ganze Sache noch relativ einfach ist. Ich mein, wir haben ja Schwierigkeitsgrad niedrig. Vorsicht und bremsen. Da kommt die Kurve direkt nach der Kuppel, gell? Ist ein bissel tückisch. Was haben wir hier da vorne? Der zieht davon, gell? Zweite Runden. Ja, pass auf, ich bin schon dran. Gleich hab ich ihn. Muss grad noch ein bissel Windschatten fahren. Hey, das kommt schon. Ja, gut, ich hab ihn. Da werden die da vorne. Da mag ich wetten, der hat einen Porsche, gell? Der hat ein bissel mehr Power als meine Kisten. Und der hat schon ein bissel Vorsprung, gell, der Hund. 5,8, oh Gott. Ich mein, wieder ein bissel kompliziert zum Einfahren. Da müssen die ziemlich fehlerfrei fahren. Und dann die Vieri kommen. Ah, ich seh schon, den ersten pack ich nicht. Ich mein, die hat da vorne e freie Bahn, gell? Und e bissel mehr PS. 7,3. Pass auf. Ich konzentrier mich auf den zweiten Platz, gell? Das sollt schon mal gelangen. Bei Vorsprung hab ich, ja, net viel, gell? Das is net besonders viel. Die sitzen mir alle im Nacken. Immer ruhig Blut, gell? Konzentriert fahren, dann pack ich's. Wobei, er da, der is, glaub ich, e bissel nervös, hä? Dem gelangt der dritte Platz net. Was hab ich da? Du Rüpel, geh weg da hinten. Wo is er? Der neben mir, hä? Schau dir mal. Der Hochkirch, hä? So, mit der kämpft da, hä? Und da um die Meisterschaft geht. Jetzt bin ich leider wieder Dritter, gell? Aber das muss net so bleiben. Ich mein, das is ja die dritte Runde. Scheiße, ein Verbremser. Verbremsen tut ich net, Mann. Da werd ich zum El Matador. Also, der hat doch die gleiche Kiste wie ich, oder? Aber ich glaub, der fährt e bissel besser als ich. Der steht net ganz so dumm. Alter, Vorsprung 1,3. Den pack ich noch, oder? Ich mein, den muss ich packen. Damit ich in der Meisterschaft mitreden kann. Paar Sekunden grad noch. Okay, halt dich fest. Der Bayer kommt schon. Ja, pass auf, Windschatten. Und es geht jetzt in die vierte Runde, gell? Die vierte von fünf. Darf innen bleiben. Oh, so, mei. Ja, da. Kommt da auch noch mit dem Mosler daher. Also, du bist so blöd, hä? Geh weg da unten. Jetzt mal, gibt Druck von allen Seiten, gell? Jawohl. Und ich bin wieder Zweiter. Ja, so miteinander schön. 14 Sekunden fast. Ein Wahnsinniger. Ich hätt auch mal gern. Ruhig Blut. Oh, was haben die anderen? Ich glaub, der hat doch ein Problem gehabt, hä? Aber ja, das is mir ganz recht, gell? Jetzt hab ich ein bisschen Vorsprung. Na gut, ich hab ihn gehabt. Ja, so mit der langen Strecke, hä? Eine Runde dauert über 2 Minuten. Eine haben wir noch. Vorsicht. Und es geht jetzt in die letzte Runden. Burschi, bleib hinten. Weiter, Vollgas. Immer fleißig draufhalten. Ich würd mal sagen, ein Fehler kann fatal sein, gell? Ich mein, die sind direkt hinter mir. Da kommt der andere, gell? Mit dem Mosler. Ja gut, noch bleibt er hinten. Bloß wie lang noch? Bloß wie lang noch, gell? Jetzt hab ich 1,1 Sekunden Vorsprung. Geil. Warum? Normalerweise müsst ich den locker packen, gell, mit dem Mosler. Pass auf, paar Sekunden noch. Dann haben wir's. Und jetzt hab ich schon 2 Sekunden Vorsprung. Geil. Ich würd mal sagen, der zweite Platz ist mir sicher, gell? Oh. Oh Gott, schön. Fehler. Gottes Willen. Na gut, es langt trotzdem. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Ja gut. Ich würd mal sagen, es war ein sicherer zweiter Platz, gell? Pass auf. Die Ehrenrunde überspringen wir. Okay, Leute. Zweiter Platz und es gibt jetzt 4 Punkte, gell? Der Menten, der hat 6 gekriegt. Ja gut, und weiter geht's in Oschersleben. Hat er fünf Runden. Wie schaut das aus? Für 26 Runden, ja, sag mal, spinnst du? Na gut. Einmal speichern und ab geht's. Der große Preis in Oschersleben. Ah, der Menten. Der zieht gleich wieder davon, gell? Aber den kann ich vielleicht packen, ha? Eventuell. Na, so nicht, gell? Gleich mal einen kleinen Ausflug gemacht ins Kiesbett. Ja, so mit dem Menten, ha? Was hat denn der für ein Auto? Ich mein, das ist ja grad so ein lumpiger Porsche, gell? Vorsicht! Wird ein bisschen heikel. Also haben wir jetzt 2,9. Der spinnt halt davon. Da komm ich nie noch hin. Heute einmal sagen, das wird mit der Meisterschaft nix, gell? Diesmal mein ich, gewinn ich's nicht, gell? Aber ist ja wurscht. Ich glaub, die letzten hab ich alle gewonnen, oder? Wenn ich mich recht erinnert. So, mit der andere da hinten. Der nervös. 4,5. Und zwoate Rundn. Ja, so is die blöde Kurvn, hä? Do musst du so rundum kratzen. So, mol der Erste, der kann locker mol en Fehler mache, oder? Mol en kleiner Verbremser geht schon mol. So, mol. Ja, die ward e bissel abgekürzt, gell? Do mit die scheiß Sunn. Ich seh nix mehr. Aber der Vorsprung hab ich 1,2 und Rückstand 5,7. Oh. Ich glaub, das wird sich ja nicht ändern, gell? Der Rückstand. Der wird sich grad verschlimmern. Jetzt hat er schon fast 7, gell? Mein Gott. Meine persönliche Bestzeit, 1,36. Und zwar haargenau, gell? Oh, der Mosler. Das war ein kleiner Versuch, gell? Zum Überholen. Aber nicht mit mir. Aber den kann ich ja nicht abschütteln, gell? Der lästige Teufel. Oh, warte mal. Die verdammten Curbs. Da kommst du gerne mal ins Rutschen, gell? Ja, gut. Bisher ist nur die ganze Mannschaft hinter mir. Außer der eine, gell? Aber der fährt davon spazieren. Also echt mit Ruhe, gell? Und Vollgas. Jetzt geht nämlich in die vorletzte Runden. Und noch sind wir Zweiter. Und der ist schon da drüben. Ich glaub, der fliegt, gell? Jetzt hat er schon 11 Sekunden Vorsprung. Oh. Vorsicht, da kommt er. Der Grauwels. Der ist halt ein bisschen angriffslustig. Ich seh schon, 5 Sekunden. Scheiße. Oh, kleiner Verbremser. Der gehört mit dazu, gell? Ich mein, der Erste macht da auch keinen. Okay, ich kann das normalerweise halten, gell? Den zweiten Platz. Dann gibt's wieder mal 4 Punkte. Aber ja, eine Runde haben wir noch. Und die muss ich noch überleben. Ja, wer ist das da? Ein Porsche. Der von Bellin. Ich hoff emol, der Porsche is net so schnell wie der andere, gell? Wie der erste. Der is nämlich ziemlich flott unterwegs. Vorsicht, er lauert. Er lauert auf seine Chance, aber die kriegt er net. Weiter, Vollgas. Oh, gut. Pass auf, die letzten drei Kurven. Okay, Leit, und da kommt die Zielgerade. Oh, oh, Vorsicht. Jetzt werd der fast vorbeikommen, gell? Aber wieder mal ein tapferer zweiter Platz. Check das. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Ein guter zweiter Platz, gell? Und gute 4 Punkte. Und das bedeutet, der Matt noch 12 und ich hab 8. Scheiße.